Guten Morgen. Thank you. So, also schönen guten Morgen allerseits. Ihr seht, es hat ein bisschen Schnee gegeben heute. Anscheinend hat es ja einen Blizzard gegeben hier, aber naja, ihr seht, so wie es aussieht hier, hat es vielleicht zwischen 10 und 15 cm Schnee gegeben. Also nichts Spektakuläres, außer dass hier alle Busse und Züge und Tram und was weiß ich nicht alles ausgefallen sind. Ich weiß auch nicht wieso. Wenn es in der Schweiz 10 cm gibt, dann fallen Maximum ein kleines Fahrzeug aus, wie das bei werbunfähig ist. Aber naja, darum bin ich jetzt hier einen Tag länger zu Jahr. Das erste Mal mache ich auch nicht mehr und dann sage ich Central Park nochmal aufstehen. Naja, das war es auch schon. Dann gehe ich zurück und plane den Rest von meiner Reise. Bis gleich und heute ist nicht